So, meine lieben Freunde, hallo, was geht auf YouTube? Ich bin's. Kannst du bitte? Heute und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ich bin wieder mal da mit dem Chanson. Hello. Das bin ich. Peace. Und wir haben gedacht, wir machen mal wieder ein Video zusammen. Was machen wir denn? Unangenehme Fragen Part 2. Weil das so gut bei euch ankommt. Und ich will gar nicht so viel labern, sondern wir fangen einfach mit dem Video. Let's go! Oh. Ich gebe nichts mehr da über das letzte Mal haben die geschlagen. Oh! Wir fangen mit der schon eher strenger an. Und zwar, wie viel Mal pro Woche? Also essen tue ich wahrscheinlich etwa 24 Mal. Ja gut. Duschen vielleicht minus 2 Mal. Wir machen bei Selbstbefriedigung, oder? Das ist ja wack. Ich sage in der Woche 2 bis 4 Mal. Ja, ich würde auch etwas sagen. Du musst jetzt aber schon etwas anderes sagen als ich. Ja, okay. Es ist mega unterschiedlich. Es gibt Wochen, wo du halt gar nicht tust. Und dann gibt es Wochen, wo du halt mehr tust. Ah. Ja, genau. Hast du schon mal eine Flaute im Bett gehabt? Was ist eine Flaute? Ich würde jetzt sagen, das ist, wenn irgendetwas komplett nicht funktioniert. Wenn man nicht horny wird, also wenn es nicht funktioniert. Ich sage, das ist ein Begriff für eine Bitch. Ja, so Flaute, eben so peinliche Momente, sage ich jetzt mal. Hat ja jeder schon mal gehabt. Hast du schon mal eine peinliche Situation im Bett gehabt? Zum Beispiel nach wenigen Sekunden kommen oder so, ja, ist mir schon passiert. Ja, bei mir ist halt so, das ist halt bei den typischen Frauen, wenn du halt furzt aus dem Spaßloch. Spaßloch? Das klingt ja so grusig. Also wenn du mir sagst, eine Geburt ist spaßvoll, dann... Okay. Ja, ich meine, ja, es muss noch jugendfrei sein. Nein, nicht jugendfrei. Jugendvoll. Wie sagen wir denn? Jugendfreundlich. Jugendfreundlich. Mhm. Wir sind ja zusammen no homo. Gut. Existieren Nacktfotos von euch? Oder freizügige Fotos? Existieren freizügige Fotos von dir, Nati? Ja, so freizügige safe. Oha, Nati! Ja, wenn du eigentlich Kinder mal wieder machst, ist ja auch freizügig. Also, stimmt. Eben, also... Hast du sogar freizügige Bilder gepostet? YouTube? Von meinem Insta? Nein. Passiert ja. Also so ohne Bra... Nein, das nicht. Du? Was? Hast du freizügige Bilder schon mal gemacht? Also... Das wisst ihr jetzt gern. OnlyFans, @Prinz. Nein, Spaß. Also vielleicht haben wir so mal probiert, sich zu fotografieren, dass man so ein schönes Sixpack oder so hat. Also, ja, aber ist Sixpack freizügig? Nacktfotos nicht. Es gibt oberkörperfreie Fotos. Und das ist das immer wieder beim Gleichen mit Baden. Ja. Aber ja, ich finde, ganz ehrlich, mein Glied ist jetzt nicht das ästhetischste Produkt, was es gibt auf dieser Erde. Ja, aber also, same. Ich glaube, ich würde mich das gar nicht getrauen, einfach Nacktbilder zu machen. Ich würde mich irgendwie voll unwohl fühlen. Also vor allem die, die Nacktbilder machen, hinten... Okay. Mit was denn ihr euch selbst befriedigen? Hi. Mehr sage ich dazu nicht. Aha! Ich habe jetzt gemeint mit so... Ich zum Beispiel mit meinem Partner oder so. Mit den Gedanken und mit Posts. Hast du mit Bildern? Und mit Bildern. Irgendwie mit Bildern kann ich mir das nicht vorstellen. Du hast einfach noch nie ein richtiges Bild von mir gesehen. Das ist jetzt eine Frage an die Nati. Wie hast du deiner Mom gesagt, dass du gerne würdest deine Beine rasieren? Ich habe es einfach gemacht. Also, ich habe nie einen Moment gehabt, wo ich denke, Mami, ich will meine Beine rasieren. Also, klar. Aber irgendwie musst du ja an den Rasierer kommen. Wir haben bei uns so einen Wegrasierer unten gehabt, also unter dem Brünneli, Lavabo. Und dann habe ich einfach einen genommen. Ja. Und dann fangen deine Beine rasieren? Ja. Aber ich glaube, ich habe zuerst meine Achseln rasiert, dann irgendwann mal meine Intimzone und dann irgendwann Beine. Weil Beinhaare habe ich eh schon blonde und die hast du eh nie gesehen. Und dann habe ich irgendwie, kann ich so den zweiten Sek angefangen mit dem. Und du so? Tatsächlich habe ich mir wahrscheinlich Beschämt mit irgendwie 14 oder so an der Coop-Kasse ein paar so Rasierer gekauft. So wie mit dem Kondom. Also jeder Boy, der sein erstes Mal Kondom gekauft hat, es gibt fast keinen cringeren Moment, als Aber das ist der bei einer Kassiererin Frau. In die Augen zu schauen. Ja, nein, aber es ist einfach bei einer Frau genau das Gleiche, nur schon wenn du Tampons kaufst. Ja, aber es ist Das doch ist mir etwas mega unangenehm. anderes. Es ist doch etwas anderes. Tampons brauchst du und wenn du so als 14-jähriger Bubi gehst, go Kondom kaufen, dann ist schon irgendwie so leicht cringe. Ja gut, das stimmt. Nein, ich weiss einfach noch einen Moment dort, wo ich habe unbedingt mal einen Tanga ausprobieren, weil ich habe das so mit einer Klassenkameradin gesehen und so. Und ich habe mir dann halt heimlich einen gekauft. Und ich habe halt ja dann logischerweise müssen in die Wäsche tun. Und ich weiss noch, wo meine Mama so kam, ist der dir? Und ich so, vielleicht. Ja, ganz so. Wie hat sie reagiert? Keine Ahnung, weil sie hat einfach so, also sie war verwundert gewesen vielleicht. Aber ich weiß es auch nicht mehr so ganz. Auf jeden Fall sind wir dann irgendwann mal später dann noch zusammen gekommen. Ja. Intimbehaarung, ja oder nein? Bei einem selber oder beim Partner? Beim Partner? Gut, ich glaube, also wenn du jetzt halt wirklich jemanden liebst, ich glaube, irgendwann juckt es nicht mehr so. Aber ich glaube, wenn ich mir könnte wünschen, dann so rasiert, aber nicht kahl rasiert. Ich finde grundsätzlich, solange mein Gegenüber sich wohlfühlt Ja, das ist mit ja dem, was es hat oder macht, finde ich es eigentlich gut und finde ich das Richtige. Mein Wunsch ist, dass mein Partner sich wohlfühlt. So. Wer denkt ihr, ist besser im Bett? Oh mein Gott, keine Ahnung! Sagen wir auf 3. 3, Oh. 2, 1, ich. Du? Oha, was? Ja, keine Ahnung. Also, Du hast kein Selbstbewusstsein. Du musst Ja, ein bisschen aussagen, Ja, dass du aber gut bist also im Bett. Sonst will ja niemand. Ab wann ist man gut im Bett? Man ist eigentlich nur gut im Bett, wenn der Partner, also wenn man die Wünsche vom Partner erfüllt, oder? Hat dir dein Partner schon mal gesagt, du bist gut im Bett? Ja. Dann Hat der dein Partner schon mal gesagt? Hey, es gibt gute, es gibt schlechte Tage. Ich glaube, ich habe schon underperformed, ich habe schon overperformed und ich bin auch ein gutes, solides Mittelmaß. Also ich würde sagen, mit mir kann man sehr viel Spass haben im Bett. Jungs und Mädels, für das braucht es Cringe-Brille für die nächste Frage. Würscht Nati, würscht der Can? Also ich will mich schon, aber dich schon ein bisschen hässlich. RIP, Leute! RIP! Würdet ihr auch Zuschauer daten? Hä? Ja, ich habe einen Freund! Aber hättest du jetzt den Freund nicht? Ja, ich find's irgendwie cringe, weil das, wenn ich so einen Zuschauer würde kennenlernen, dann wär's ja theoretisch zum Beispiel per Insta und es wäre auch zu cringe. Ich stell's mir auch cringe vor, wenn mich jemand fragt nach einem Date und dann sag ich so, ja, ich würde glaub lieber jemanden kennenlernen, zuerst kollegial. Ich würde Zuschauerinnen daten. Aha. Wenn sie einen geilen Arsch hat. Ah, okay. Nein, also real talk. Ich glaub, jetzt einfach so irgendjemand, der da hingelaufen kommt und mich nach der Nummer fragt, nicht. Aber wenn's irgendetwas ist, wo so ein bisschen sich einfach cool anfühlt, sich cool ergibt und vielleicht jemand einem schon kennt oder so, ist natürlich dann immer ein bisschen schwieriger, weil sich dann die Person vielleicht ein bisschen mehr in die Person verliebt, wo sie dich als das sieht. Aha, also wenn man sich, Internet, ja, ja, genau, voll. so, dass man sich eher so in die Nati-Style oder halt in den Prinz Norin, a.k.a. Gian Maria Finger verliebt. Das ist halt so das anstatt Ding, in die richtige wir Person. sind halt schon in der Öffentlichkeit, aber wir sind halt wie, wir zeigen nur einen Teil von unserem Leben in der Öffentlichkeit. Und Ja, auch einen Teil von unserer Persönlichkeit ja irgendwo. Ja. Und halt, wie das die Person, die uns sieht, stellt sich ja irgendwie vor, wie ich bin oder hat das Bild von mir. Und darum, wenn sie, wie gesagt, geil ist, dann würde sie daten. Nein, wenn es irgendwie sich so ergibt, dass das passiert, dann ja. Und was findet ihr am anderen Geschlecht richtig doof vom Verhalten? Damit die Frage ein bisschen spannender wird, haben wir gedacht, wir machen das jeweils auf uns. Also 3 Sachen, die mich an ihr stören und 3 Sachen, die sie an mir stören. Oh mein Gott. Okay, let's go. Let's go. Jetzt nervt mich jetzt nicht mehr so, aber am Anfang hat es mich so slightly genervt, dass du in deinen Videos so mega laut bist. Du bist so viel mehr outgoing als ich von deiner Art. So. Und am Anfang bin ich voll nicht auf das klar gekommen. Ja, gut, das stimmt. Weil du hast nämlich so die Kamera angeschaut und ich da hinten so... Stimmt. Heute bin ich hässlich. Zweiter Punkt, dass sie auf allen Insta-Bildern immer die Hand an ihrem dem Kopf her. Hey, schon lange nicht mehr. Das sind Zeiten gewesen, das habe ich geändert. Ich habe zwei gute, konstruktive, glaubwürdige Gründe. Und drittens steht es im Rapartis immer auf meine weißen Air Force Ones. Sapperlot, geht's noch? Gut, dann komme ich jetzt. Also, Jetzt bin ich gespannt. Du bist immer ein Mensch. Du willst eigentlich alles perfekt haben. Das klingt als erstes eigentlich gut, Nein, aber das klingt gar nicht gut. Also, so wie du einsteigst. Aber du bist dann so... Auf der einen Seite willst du es perfekt haben, auf der anderen Seite willst du mich machen lassen. Ganz zum Beispiel vorher beim Kamera einrichten, du so, aber wenn wir nicht nur so, ah nein, ist egal, ist ja dein Video, machen wir es so, wie du willst. Und dann ist für mich so, ja, dann heisst es eigentlich, dass mein Video jetzt eigentlich wack ist und du es anders willst machen, aber ah! Ja. Nein, du musst dir vorstellen, im Kopf von einem Perfektionist, Ja, eben, da aber das ist ja... rattert, ich überdenke alles 12-mal, ich bin voll im Film, ich habe so meine mathematischen Rechnungen, die schon zu allem passieren. Und dann muss ich manchmal einfach so, mich so zügeln und sagen so, nein komm, lass los, Ja, eben, Can, du sagst dann das und dann fühle ich mich so wack, so alles, aber was ich mache, ist einfach scheiße, aber du kannst es mir nicht sagen, wenn du nicht willst, gemeint. Oh, ich weiss nicht, was ich wack finde. Oh, Hilfe. Du kennst Frauen viel zu gut, es ist so langweilig, mit dir Videos zu machen über Frauen, es ist so unlustig. Man nennt mich auch den Menschenversteher. Sind das drei Sachen? Nein, es sind zwei gewesen. Jetzt kommt Ich warte noch noch aufs dritte, auf die Vollendvernichtung. Ja, ist jetzt vielleicht nicht unbedingt persönlich, aber ich finde es eigentlich mega schade, dass du aufgehört hast mit YouTube. Weil ich finde, du hast nice Videos gemacht und ich habe es immer geliebt, mit dir Projekte zu machen und ich habe es immer cool gefunden und irgendwie, ich finde es schade, dass es das nicht mehr gibt. Ja, schade, dass ich nicht mehr YouTube mache. Aber bald kommt Musik. Ihr dürft gespannt sein. So, ich muss sagen, das war mit dem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, dann gebt doch unbedingt einen Daumen nach oben. Vielleicht machen wir mal einen dritten Teil, oder? Ja, smashet den Abo-Button von der Nati Style. Und dann, ganz wichtig, Glocke noch schellen. Und ganz wichtig, schaut Can auf Instagram vorbei. Und ich würde sagen, wir sehen uns am nächsten Sonntag wieder. Tschüss! Prank.